Musik Ich bin gerade dran, ein deutsches Album zu machen und mich etwas von der englischen Musik nicht wirklich zu entfernen, aber für meinen Namen unter Max Busco mache ich Deutsch weiter. Denn der Fuss, er belebt mich und er zieht mich aus diesem Teil und ja bitte, hör doch nicht auf. Sie meinte bitte, hör doch nicht auf. Doch die Haie, sie fressen mich auf. Ja, ich schaue, doch sie hören mich auf. Ich spiele am liebsten mit einer Band zusammen, aber gerade irgendwie seit einem dreiviertel Jahr mache ich viel alleine. Ein Haufen Stolz, der bleibt mir noch, doch langsam fühlt es mir zu viel. Einfach zu viel. Einfach zu viel. Einfach zu viel. Danke. Vielen Dank.